Schönen guten Abend zur Sternmutlesung am 1.8.2013. Ich möchte heute einige Gedichte aus dem Band Sprachschatten lesen. Sprachschatten ist 1989 im Verlag Edition Thalea erschienen. Inschrift. Steine rollen hinauf, hinab, dann hinauf. Dazwischen der Ruhepunkt, warten, taggrau. Augen nach oben, hinab dann, nach oben, Jahre zuvor, danach Jahre. Liegt der Stein am Fuße, die Inschrift Anfang und Ende. Aus einem Glas. Klirrendes im Kristall einer Flocke, die Lichtharfe. Sitzt der Eiston über den Schollen, folge ich deinem Spiel. Dringt der Frostsplitter ins Jahr, bist du nicht weit. Biegt sich die Seite in Bruch, erstarrt der letzte Pfuhl. Schwebt deine Haut, trinke ich aus einem Glas mit deinem Mund. Zu gleicher Stunde, wir, Nachtlaken mit dem Stern, den helleren Gebeinen, mondhell hier und dort mit der Atemluft. Es liegt ein Stein, der uns verbindet, der Fingerhut der Nacht über den härteren Kuppen, den Nadelstichen, beides zugleich, ungesehen, mit dem Moder der Bündel, dem Holz, das unsere Stimme wurde. Schlaf, Leuchtstern nicht, sei, wenn ich dich rufe, Moderbündel, härte den Stein, der uns verbindet. Nachtblind, schweigendes zumal innen, wo der Stern fällt, leicht am Herz vorbei. Glühst blind, Schnuppe, ziehst die Wandmatte über mir zusammen, die Engdecke. Oben das Nachtlagen ins Freie gehoben, über Herz und Tag Blindsichel, fällst vorbei. Schweigend über Nessel und Schlucht, wie die Minute in die andere, tagblind, nachtblind, sichtbar, schwarz, hörbar, still, die Zeit ausgebreitet. Weiß ein Gesicht, Narbe und Glamour, naseweiß in den Schotter mit dem Schienenstrang in eine Richtung fuhr durch das Sonnengitter, weiß, besprach's mit, ging, war, kam dorthin, blieb. Aus Entgleisung abwärts gerichtet, weiß, ein Gesicht. Es ging, wusste davon, blieb, so lange wie möglich, mit Nase und Weiß den Zug in die Schwelle gedrückt. Windmühlen. Mit dem Herzflor hautnah zieh gegen die Flaute, den Nebel im Land, der Wasserknoten erstäubt ungeöffnet. Gegen die Windrichtung auf die Mühle zu kämpfe, ehe die Erscheinung sich schließt. Mit Zangen, mit Stimmen, mit Worten der Windung öffne dich zeitwärts gegen den Strudel jeglicher Drehung, geh, du wirst dich bewegen. Fähre, belutzt Lichtschranken mit dem Schattenkreuz, Abschied, brachtest ein Zittern in die Krone der Schöpfung,
dein Spruch schied sieben Tage, Meer vom Ufer hob an, spannte ein blaues Tuch, mit weißen Wolken über die Landschaft legte mich lahm. Siehe, es war Liebe auf den ersten Blick. Leuchteten die Palmen, berührten Münder die Schaumkrone geöffneter Muschel, nahmen die Fähre aus der Netzhaut, den klagenden Spindeln fuhren ein in schläfriges Vergessen von Insel zu Insel. Nahe du. Bist noch weit in den Fängen der Stille, aber ging allein durch die Brandstadt mit dem Zündholz der Blutseele, zog hin in deinen Fangarm, der kühlt die Wunden stumm wie jedes Glockwerk. In deiner Schwingung ein Gedächtnisschauer lang sind die Tage von Asche bedeckt. Nahe, mit der Unruhe, dem Zeiger, der tippte die Schöpfung ins Blatt, der Ziffer, die wurde ein Wasser mit dem Wasser, dem Pendel tränenlos, das wippte in der Zeit entlang der Lichtkette. Tage, immer. Tage, weiß, Tage, grau, in den Regen gefahren, mit Wind bestückt und Sonne. Das weiche Fleisch an den Rändern, die Bitten an die Scheibe gedrückt, beide Beine in Knochen am Boden. Tage, in Luft gehüllt, von Fragen umspült, in die Nacht gestanzt. Schneebrand. Weiß, schneeweiße Westen gehen Abend brennend voran, ins Flockenwort Eisbrecher. Ein Herz mit der Sonne, der Schmelze voraus. Brennen die Adern, die nackte Holzbank, den Baum, den Pfahl, schneebeladen, mit dem Wegweiser in weitere Tage. Kannten die Brände den Baum. Im Weiß deines Atems schwirrte die Zeit. Brandung. Blitzgewitter und Donner, schäumendes Gewässer, Orkan, Organ mit dem Zahlenring der sieben Tage, Allegorie im Schaum, ein Abglanz als Sturm, nehmen die Segel, die Hütten, die Wellen, reiten es nochmals aus. Brandung, waren schon hier mit den Sandhütern, der vier Jahreszeiten, nahmen den Sturm, den Ring, den Schlamm, sprachen es nochmals aus. Lichtbild. Ans Gestänge, an Leinen geworfen, befiel dich Licht. Bandspalt aus Lächeln, einst in Bewegung, ortsgebunden das Haar, das die Stille teilt, das Aug in die Linse gerichtet. Ein Wurfstein fliegt aus dem Gedächtnis, liegt schwer in der Luft. Atme Lichtform aus wechselnden Rahmen, falle mit der Stimme aus dem Schweigen, das auf mich fällt, falle herab mit Zweifel und Zorn, ich halte dich fest.
in den Abend setzt sich die Landschaft, die stillere Dämmerung, die kam an den Tisch, färbt ihn grau mit dem leeren Stuhl, der deine Fragen trug. Hier, Verlorene, meine Suche. In die Luft gehaucht, den Dunkelton vollbracht, schweigt, schweigt die Drossel. Hier, dein Brandzeichen in der Decke. Hielten nicht die Zeit an, gingen an den Tisch mit den Girlanden rot und gelb. Ein Wunsch hielt uns das Glas entgegen, eine Muschel aus deinem Mund, für mein Ohr gedacht, hielt in den Abend aus den Wurzeln des Tags. Wir, ein Bild in die Dämmerung geschrieben, mit Faden und Gras, waren vorhanden, Lippen, die gingen über Lippen, gingen über Nacht. Stein hart, sagten es, Stein, gingen hinzu, er lag hart am Weg, war aus Stein, lag und war gegen die Ziffer gerichtet. Stein wie Stein. Er genügte sprachlos. Keine Rose, ein Stein aus Stein. Ein Name, zwei Daten. Hörten nichts, waren, gingen, kamen. Hinzu sagten es, Stein wie Stein, sahen, sprachen, gingen, kamen nicht heran. Belichtet. Das Schwanken der Leuchten, den Biss in die Birne, ins Glas, ins Gras, den Zimmerschatten, das nahe Fenster mit dem Pflanzengrün, die Linse, Kopf einwärts, plagt sich ins Hellere. Das Blindauge wird um sein Dunkel betrogen, hält die Bewegung ins Starre der Salzsäule, ein Ich fensterlos, die Zeit, die geht an ihr vorbei, am Schwanken der Birne, am Biss in den Apfel, ins Gras, an der Linse. Kopf einwärts. Herbst, Imperativ. Lass den Herbst beginnen, er braucht die kälteren Tage. Streut die Blätter aus, rostbraun-rot, nehmt die Tränen aus dem Nebel. Streicht die Wege mit Kerzenwachs, die Halme mit Tau, setzt den Wind in die Kronen, fallen die Blätter leichter zur Erde. Blast dem Sturm entgegen mit feurigem Gleichmut. Heizt ein in den Herzen, haltet euch in den Seilen der längeren Nacht. Uhr, wasserdicht. Ins Zeithorn gefüllt, die Spur unter dem Sand, die Wanderdüne, Zeit, Salz und Meer, Stimmengesichter, Wildwuchs. Wir gingen, wer ging wohin? Den Spätsommer auf Palmen gebracht, im Gedächtnis Knospendes den Gegenschleier. Tranken die aufkeimende Flut, die strahlt Sonne wortlos ins Gehege der Ebbe. Wer trank was? In aller Dämmerung trugen wir die Sandspur wohin? Hingeweint ins Wasser, die Uhr im Sand.
Stempeluhr. Tropfen im Takt Sekunden in die offene Urne, den Tag entlang, sagt die Uhr, was zu tun bleibt. Stempeln, Stempeln, kommen und gehen. Im Tropfennebel leben Rentner, Rentner sich aus, gehen, das Wundseil leis gespannt, netzlos. Sagt die Uhr nichts darüber aus, ein Gleiches im Genick, den Stempel ungesagt. Gegen den Spiegel, gehobenes, augenbreit wimpern. Das Glasgesicht spiegelt den Scherbenton. Ein Tagschleier, ungezählt die Gänge, nicht vermessen, blieb dein Mund zurück, trägt eine Anzahl Münder, wohin? Die Hautfalten, die sorglosen Stunden, nicht begriffen, stumm, ungezählt Stunden wieder. Das übliche Wort zieht seine Gitter herauf. Die Endlichkeitsform eines Haars hebt sie gegen den Spiegel. Wir kommen zählbar von Weitem mit der Stirnfalte, der Wimper, schwarz, spiegelgleich, aus den Lüften, den Gang entlang ins Porenlose. Flucht, Acker, Ehre, Tümpel, froschbefallen ein Käfer, wandert im Grün, eine Stimmung liegt zur rechten Stunde flach, dreimal im Wasser, geworfenes, ein Glanz, ein Hut, naturgemäß Herbst und Acker entsagte, wir stehen am Geleit, setz deine Gräser in mein Ohr, den Funkenflug, zwei Stimmen wollen erschwiegen sein, gehörtes Pochen. Leicht ans Land gesetzt, das übrige Du, mit den Schwingen an Fäden. Beweglich gewachsen wir, verkehren mit den Fröschen, sind Acker, sind Ähre und Tümpel, Wurzel Du hierher, Flucht, streue den Samen aus den Grundwirbel. Sei ein Frühling, eine Geliebte, leicht entlang dem Urnengang, Spiegelgewächs. Du hast ein Organ, die Öffnung der Jahreszeiten, Lippe und Stab, ein Gegenstück, Spiegelgewächs. Du wirst es gebrauchen, Flucht, Acker, Ehre. Orte simultan, Hang, steinreich, luftumwoben, die Strahlsonne legt ein Tuch über uns in die Landschaft. Eins mit Blüten, den Dünsten gezeichnet. Später ein Tag spielt ein Wetter auf uns. Sagen wir, Regen, er gilt weithin trüb, folgt der Stimmung im Wechsel der Erde. Erde ein Planet. Ort liegt wie immer, gleichzeitig Luft umwoben mit deiner Ordnung, hält sich bereit der Strahlung zu, versorgt mit Nebel, Tau, entlegenen Sprachen, du aber bist nicht hier. Luft atmet sich schwerer, liegt von dir entfernt im Niemandsland. Höfe im Voraus. Grundmauern still. Nehm die Orte, sie fliegen in Sonnenrot. Bin hier mit dem Bellen der Hunde, dem Glas, Ohnmacht. Gebe mir den Abend, trinke Sternbilder leer, ruf den leichteren Schlaf herab. Liege, bin bereit, in anderen Worten, Gründen, die ich rufe, komm dem Regen ins Gehege.
wiederhole die Landschaft. Steh, wo ich stand, geh, wo ich ging, vergrab nicht die Höfe in Frieden. Seh den Hof, die Mauer steht noch nicht, die uns immer trennt. Werde sprechen, melde weitere Tage an, klopfe laut das Zielband voran, sage Worte, die dich rufen, wach, wach, wach einmal. Sprachschatten. Die roten Augen, Zeit befleckt. In Erwartung der schwereren Stunde fließt der Saft schon röter in die geöffneten Kehlen. Tritt der Schneider an die Tür, der letzte Macher näht die Ewigkeit zusammen. Mit weißer Hand stürzt das Auge aus der Fäulnis aller, kommt allen diese Stunde, trägt noch harter Knochen das Fleisch der Hunde davon, will verweilen, wo die Quelle ruft, lauter meinen Namen, aus der Bahn der Gehirne bricht das schwarze Tuch hervor, mit allen Worten ein letztes will, mich scheiden, dies Zeichen lang, schwingt sich auf der Hund, wenn alle Hunde verlassen, weiß, die Brunnen in das Meer in dieser aller Stunden tiefer verfallen, wie Hölzer im Wald. Die Bank noch grün bemoost, noch Wanderer stürzen in die Wurzeln. Da knicken sich die Äste. Bleibt zuletzt kein Stamm, die harte Wurzel saugt die junge Knospe hinunter, wo alles rot das Tier befleckt. Treibt der Herbst seine Späher voraus. Im Gedächtnis an gewesene Sonnen. Wir kaufen die Marktsonne. An den Himmel gehängt liegen Städte zum freien Eintritt in Staub und Asche. Aller Zement wird Zenit. Sie haben uns den Steinbruch gegeben. Geschmolzen das fiebrige Herz, Daten an die Stirn geklebt, Geburt, Geschlecht uns entlassen, dann in Stein gemeißelt, Daten. Im Herbst gestorben, im Mai war der Tanz und kein Erbarmen gaben uns Sprache, lehrten uns Verzweiflung, den Müttern, wie man Kinder stillt, den Vätern geöffnet, das Feld zum Krieg, zog die Sprache in den Schatten zurück, Nachtschatten, das Steinherz konnte nicht zerspringen, Gitter ließen keine Hand hindurch. Da leuchtet blau der Horizont, hat seine Fäuste geballt, immer zu weit, Zenit, Zenit, und lächelt und leuchtet, reckt sein Auge empor. Er will sprechen. Immer zu weit senkt sich das Blau dem Abgrund zu leichter Stunde geneigt. Der Horizont an den Leib gebunden, das blaue Herz, das rote Auge, der weiße Hund stürzt die Quelle, die dunklen Brunnen in das Meer, Stimmenmeer, in den Schatten der Sprache, wo verloren den Tauschwert vor Zeiten, ist der Baum, ist der Stamm, da der Wald, das Meer, will sprechen, hat sich in den Schatten gelegt. Sprache.